Oh, schon groß, wa? Bushaltestelle, brauchst du nicht mehr mit dem Auto herkommen. Jedenfalls nicht für die Version. Er hatte mich gefragt, ich sage, ja, fahr schön, machen Sie die an. Ja, gut. Ja, ja, nur ist Das Reling nehme ich immer sowieso raus mittlerweile. Ja. Das ist schön, wenn es rankommt.